Grüß dich zurück zu Soul Calibur 2. Machen wir noch eine Runde im Arcade-Modus, hätte ich mal gedacht. Und ja, wir könnten den Voldo noch spielen derweil, die Ivy. Und beim Rest bin ich mir unsicher. Da kenne ich die wenigsten. Ja, genau, weil Nightmare haben wir schon und ja, kurz einen Blick. So, schon besser. Wenn du auch vom Hintergrund was hörst. Schauen wir mal. Ja, es passt. Ja. Gut, weißt du was, wir nehmen mal die Ivy. Ja, nehmen wir gleich das, ist der wurscht, die Burschti. Versus Xianghua. Her graceful sword dance. Ja, wie das letzte Mal. Give up already. Wir beschleunigen das wieder. Here I come. Here I come. Battle 1. Fight. Ich hab sie ja noch nicht einmal angegriffen, die Kleine. Hoppala. Hey. Na. Jetzt aber. Na endlich. You win. This sword is my destiny. Ja, ja. Battle 2. Fight. Immer dieses Destiny. Zack, brack. I got you. Und tschüss. I got you. Relativ unkonventionell. You win. You're revolting. Schlimm. Versus Nightmare. Hungry for soul. It's time to die. Jawohl, es ist Nightmare. Ich liebe ihn einfach. Battle 1. Fight. Boah. Aua. Nein. Nein. I got you. Puh. Ihr Schwert ist auf Fernkampf geil. You're all talk. Ja, ja. Battle 2. Fight. Zack, brack. I got you. Slam. Don't move. Perfect. Wow. Don't move. You win. Still. Sei still. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Es soll mal leise auch noch sein. The man. Ja, ich tue es ein bisschen beschleunigen. Battle 1. Fight. I got you. Nein. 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 End. Schwein. Battle 2. Fight. Ja, Tim Taylor unter den Soul Calibur Spielen. Zack. I got you. Hey. Aua. Aua. Also der bringt mich ganz schön ins Schwitzen, der Trottel. Natürlich, Rache. You're next. Battle 1. Fight. Ivy, verschrei es nicht. Siehste? Schau, Kruzifix. You lose. Battle 2. Fight. Extend. Ja, wirklich, disgusting. Muss man so angehen. Hilft nichts. You win. Are you satisfied now? Na ja. Final battle. Fight. Dankeschön. Herausragende Stärke. You win. No one can escape from me. Versus Mitsurugi. Ja. His motivation is the Seine Motivation. Fine. I accept your challenge. Na wirklich? Wow. Fight. Jetzt. I got you. Square. Strangle. Jetzt komm her da! I got you. Bin ich sauer. Nein! Nein! Jetzt da. It's useless to resist me. Na dann, ab in die zweite Runde. Sag einmal. Hey, Drecksau. You lose. Final battle. Fight. Sie ist aber relativ anspruchsvoll zu spielen. Au! Au! Sag einmal! Hat mich dieses Arschloch jetzt wirklich innerhalb von zwei Runden besiegt? You won't suffer much. Naja, so viel zum Thema herausragende Stärke. Ein Scheiß drauf. You win. Battle 2. Fight. Au! Hey! So sicher nicht. Mitsubishi. Hey! Nein! Na, das wird lustig in der letzten Runde. Ja, ja. Versus Maxi. Maximalo, Penetralo? Give up already. Nein, sicher nicht. Fight. Na! Boah, der ist gut. Boah, der ist gut. Der ist gut. Ich muss sagen, sie ist sehr anspruchsvoll. You lose. Entweder das oder ich bin zu doof. Schau. This is the end. Der Maxi-Cosi. Ah! Ja, zack. I got you. Nein! War das jetzt arschknapp. battle. Fight. Au. Take this. Boah, das war jetzt arschknapp, ehrlich gesagt. Win versus Yoshimitsu. Der ist auch geil, der Yoshimitsu. Go away! Repent! Was? Battle 1. Fight. Sag einmal. Alter, die spielen sich mit mir heut. Wie gesagt, sie ist nicht einfach zu spielen. Das war mit dem Nightmare besser. Oder mit dem Yan Xiong oder wie der immer geheißen hat, Sun Yang. Oh. No one can escape from me. Final battle. Fight. Mädchen, du bist schon so oft besiegt worden heute. Ich würd die Schnauze halten. Boah, geiler Move. Ja, sorry, ich hab jetzt nur die Möglichkeit gefunden auf der Y-Taste. Die rettet mich eh immer. Ha, ha, ha. You win. You're all talk. Na wirklich? Wow. Versus Cervantes. Oh mein Gott, das ist ja auch so ein Gegner, den mag ich gar nicht. Wow, also jetzt ist sie mit dem Schädel auch noch eingefahren. Hast gesehen? Naja. Battle 2. Fight. Sag einmal. Boah. Boah, sie braucht lang. Bist du deppert. Be careful, or you'll feel the pain. Do not defy me. Mädchen, ich würd die Schnauze halten. Fight. Weil momentan bist nur du die Gebürstete. Ei, ei, ei. Bist du deppert, der Cervantes ist ja auch so ein... Ich mag ihn einfach nicht. Boah, wie soll ich denn da... Oh, du Drecksau. Ich weiß nicht, wie ich durchkommen soll zu ihm. Ja, ich bin auch disappointed. You're next. Ja, genau. Battle 1. Fight. Take this. Take this. Schau, ich komm nicht durch, durch dieses... Und noch dazu weiß, ich muss mir eine andere Taktik einfallen lassen. 5 Stunden später. Muss ich so probieren. Geh ran, Depperte. Nein! Depperte! Nein! Alter, mein Puls ist auf 800. Wer soll still sein? Ich? Gut, ich bin still. Final battle. Fight. Jetzt muss ich mich noch mit dem Inferno auch noch herumprügeln. Scheiße. Aber wie gesagt, sie ist kein einfacher Charakter. Absolut nicht. Hätte ich mir einfacher vorgestellt. Scheiße. Dann wieder von vorne. Boah. It's time to die. Battle 1. Fight. Ich hab sie einfacher in Erinnerung. I got you. Nein! Jedes Mal, wenn ich ihn attackieren will, hüpft mir er hinten rein und hat mich, dieses Schweindel. Das gibt YouTube-Beef. YouTube-Fleisch. Alter. Alter. You win. Battle 2. Fight. Muss ich's jetzt so probieren? Ja, ja. Halt die Gosche. Nein! Das gibt's ja nicht. Final battle. Fight. Ring out. You win. You die first. I will join you someday. Ja, ja. Das war grad wie Sex, den man eigentlich gar nicht will. Versus Inferno. Wie lang dauert der Kampf jetzt? 70 Stunden. Battle. Fight. I got you. Mädchen, du sollst die Schnauze halten. Arrogantes Luder. Fight. Du. Schau, sie ist zwar so geil zum Spielen, aber sie ist beweglicher, oder sie ist so, weiß ich nicht. Final battle. Fight. I got you. I got you. Da ist ja selbst Nightmare beweglicher. Fight. I got you. Ja, wenn's anders nicht geht, dann müssen wir uns so helfen. Aber wie gesagt, da ist Nightmare noch beweglicher als sie. Nein! Tja! Nein! Endlich! This is the end of my cursed journey. Na, kannst du stolz auf dich sein. Ihr Eid war ihr Schicksal, also erschlug Ivy alle, die sich ihr in den Weg stellten. Am Ende ihrer blutigen Reise durch die Hölle zerstörte sie die abscheuliche Klinge des Bösen. Das verwunschene Blut floss nun nur noch durch ihre Adern und ihr geliebtes Schwert. Sie zog sich in die Einsamkeit zurück, dort gerieten sie und ihr Schwert langsam in Vergessenheit. Ach, die Arme. Game over. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und ja, hat halt heute ein bisschen länger gedauert. Ha, ha, ha. Profil für Ivy ist jetzt verfügbar. Schön. Speichern. Ach, wie schön. Also dann, ich hoffe, du hattest jetzt ein bisschen Spaß in der Geschichte hier. Hat jetzt ein bisschen länger gedauert. Bis zum nächsten Mal und ja. Baba.